Du willst Islam annehmen und du, ja? Ihr drei, ja? Okay, gut. Ist noch jemand hier? Aufzeigen. Komm, seid mutig! Alhamdulillah. Okay. Super! Where is the sword? Wo ist das Schwert? Guck mal am Ball! Und seid ihr bezahlt worden? Gezwungen worden? Seid ihr bezahlt worden? Yes, they get paid. Did somebody force you? Okay, 3 Leute. 4? Egal, 3, 4, egal! Da kommt noch einer. Du willst auch Islam annehmen? Inshallah, Bruder. Wir müssen jetzt erstmal den Islam, weil ich muss echt was erzählen, Bruder. Also, wir schaffen das nicht mehr. Wer will jetzt Islam annehmen? Du auch? Okay, Alhamdulillah. 5, danke. Bitte mal der. 4, 5. 6, Allahu Akbar. Das ist unser Geschenk für... Noch einer! Ist noch jemand hier? Ich wollte mich übrigens, bevor ich es vergesse, noch einer, 7, Alhamdulillah. Ich wollte noch was sagen. Ich wollte mich bedanken, bevor ich es vergesse, bei dem Richter, ja, dass die sich heute für die Wahrheit und für die Gerechtigkeit entschieden haben. Okay, Dr. Bilal, please go, please, geht mal auf Seite, damit die Leute... Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 9, 9. 10, 10. Noch einer, 11. Okay, wir können nicht mehr, bitte die Muslime runter. Wer noch Islam annehmen will, soll sich hier hinstellen. Muslime runter. Okay. Okay, wir sagen jetzt die Shahada. Ihr wisst, was das bedeutet? Okay, wir machen das jetzt und ihr macht auch alle Shahada. Wenn da draußen noch jemand ist, der Islam annehmen will, dann sagt die Shahada mit, okay? Somebody still wants to accept Islam, he makes Islam. Okay, ich sage vor. Und übrigens, die meisten von denen sind Frauen. Okay. Ich war, yeah, that's my friend, I began with the down. Okay.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Und jetzt nochmal, dass man das auch in Wiesbaden hört. Takbir! Brüder, ich will 5 Minuten noch etwas sagen, weil wir müssen Schluss machen. Bitte verhaltet euch friedlich, wie immer. Hier, Islamic Online University. Studiert den Islam. Geht auf unsere Seite, das ist von Bilal Philips, seine Online-Schule, damit wir viele Leute haben, die Islam praktizieren können. Okay? Wir haben gefeiert. Und am 29. Mai nächsten Monat sind wir inshallah in Koblenz mit Abdurrahim Green. Okay? Und jetzt machen wir nochmal Takbir für die Schwestern in Frankreich, die unterdrückt werden. Takbir! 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 Brüder, hiermit ist die Kundgebung beendet. Bitte, Leute, ich kann mich nicht von jedem verabschieden. Es tut mir leid, ich liebe euch alle vor Allah. Dass ihr gut nach Hause kommt. Du bist der Beste! Wir nehmen dich auf, Allah! Lasst euch nicht provozieren, räumt alles auf, okay? Ciao, Assalamu alaikum.